Hey zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir, Weltenspiel, und zwar der zweite Teil in meiner Kill-Team-Reihe. Nachdem wir im letzten Video geklärt haben, ob Kill-Team etwas für dich ist und wieso es ein mega cooles Spiel ist, um mit Tabletop anfangen, geht es jetzt in diesem Video darum, zu erklären, wie Kill-Team eigentlich aufgebaut ist, mit einzelnen Phasen und Turning Points. Die Grundstruktur von Kill-Team ist nämlich in 4 Turning Points und 3 Phasen eingeteilt. Mehr darüber wirst du in diesem Video erfahren. Das Spiel ist so aufgebaut, dass es aus 4 Turning Points besteht, oder auf Deutsch Wendepunkte. Die Turning Points selber bestehen aus 3 Phasen je. An dieser ganzen Grundstruktur orientiert sich auch die einzelnen Missionen dann. Da das ganze Spiel auf dieser Grundstruktur aufgebaut ist, lohnt es sich aus meiner Sicht doch eigentlich mit dem auch gerade anzufangen. Zuerst erkläre ich in dem Video, was genau ein Turning Point ist. Nachher schauen wir uns die 3 Phasen an und ich werde erklären, was die ersten 2 Phasen sind. Die dritte Phase ist nämlich so komplex, dass es ein eigenes Video darüber braucht. Ein Turning Point ist eigentlich ganz einfach eine Spielrunde. Das heisst, in einem Turning Point kann jeder Spieler abwechselnd seine Sachen erledigen, bevor es dann nachher weiter zum nächsten geht. Fängt ein Turning Point an, werden die 3 Phasen der Reihe nach abgehandelt. Bei diesen Phasen handelt es sich um die Initiativphase, die Strategiephase und die Fürgefechtphase. Sind die 3 Phasen abgehandelt und die letzte Phase ist fertig, so ist auch der Turning Point fertig und es kommt zum nächsten. Ein Kill-Team-Spiel ist dann fertig, wenn der 4. Turning Point erreicht ist. Die Spiellänge wird durch den jeweiligen Modus definiert. So steht sowohl in Open, Narrative und Matchplay, dass es 4 Turning Point lang geht, bis die Schlacht fertig ist. Nachdem wir uns die Oberstruktur, also Turning Points, genauer angeschaut haben, gehen wir ein bisschen mehr in die Tiefe und betrachten die ersten beiden Phasen ein bisschen genauer. Ein Turning Point startet immer mit der Initiativphase. In einem rundenbasierten Strategiespiel ist es natürlich wichtig zu wissen, wer zuerst dran ist. Darum gibt es im Kill-Team die Initiativphase, oder wie sie auf Englisch heisst, Initiative Phase. Um zu bestimmen, wer den ersten Zug hat, wird in der Initiativphase ein Würfel gewürfelt. Der höher gewürfelt hat, darf entscheiden, wer die Initiative hat. Wenn man das Gleiche würfelt, hat der Spieler die Initiative, die sie im letzten Zug nicht hatte. Eine Ausnahme ist der erste Turning Point. In dem bestimmt jeweils die Mission, welcher Spieler den ersten Zug hat. Ab dann, also vom 2. bis zum 4. Turning Point, wird dann, wie bereits erwähnt, ausgewürfelt. Wer will, kann auch mit dem Initiativtoken anzeigen, wer die Initiative hat. Der die Initiative hat, darf zuerst Modell bewegen. Ebenfalls, wenn verschiedene Regeln gleichzeitig stattfinden würden, dann darf der Spieler mit der Initiative entscheiden, in welcher Reihenfolge sie stattfindet. Wir kommen als nächstes zur Strategy Phase oder auch Strategiephase. In dieser Phase geht es darum, wichtige Strategien einzusetzen, die auf den Rest des Turning Point einen Einfluss haben. Das erste, was passiert in der Strategiephase, ist, dass man einen Command Point oder auf Deutsch Befehlspunkt bekommt. Die können nachher eingesetzt werden, um sogenannte Strategic Ploys zu aktivieren. Ein Strategic Ploy wird eingesetzt, indem er die entsprechenden Command Point Kosten zahlt. Strategic Ploys geben bis am Ende des Turning Point einen spezifischen Vorteil für deine Kämpfer. Der Spieler, der zuerst Initiative hat, entscheidet, ob er Ploy einsetzt oder passt. Das geht so lange weiter, bis beide Spieler passen. Wenn man keine Command Points mehr hat, kann man natürlich kein Ploy einsetzen und muss passen. Als Beispiel, Spieler 1 hat Initiative. So muss er entscheiden, was er macht. Er passt und der Spieler 2 ist dran. Der Spieler 2 entscheidet sich, Bolt-Disziplin auf seine Marines einzusetzen und zahlt einen Command Point. Dann ist der Spieler 1 wieder dran, wo erneut passt. Jetzt passt der Spieler 2 und wir kommen zum nächsten Schritt. Der letzte Teil der Strategy Phase ist der Part, wo man ein paar von seinen Tag Ops aufdeckt. Tag Ops sind Missionen, die man selber wählen kann und in einem späteren Video dann zum Thema Matchplay genauer erklärt werden. Ob man ein Tag Ops aufdecken muss, wird vom jeweiligen Tag Ops selber vorgegeben. Ja, und mit dem sind wir auch schon am Ende des Videos. Ich hoffe, ich kann euch die Grundstruktur vom Kill-Team ein bisschen näher bringen. Die dritte Phase, die Firefight Phase, das wird das Hauptthema sein vom nächsten Video. Ich hoffe, ihr schaut dann wieder vorbei.
Lasst doch am besten ein Abo da, damit ihr das nächste Video nicht verpasst. Ja, und dann sehen wir uns dann hoffentlich wieder beim nächsten Video. Macht's gut und bis bald.